August von Platen, Shakespeare in seinen Sonetten. Wilfried. August von Platen wurde 1796 in Ansbach geboren und ist 1835 in Syrakus gestorben. Ab 1826 lebte er in Italien. 1828 erschien das Gedicht Shakespeare in seinen Sonetten in seinem Gedichtband Gedichte. Das Gedicht ist selbst ein Sonett. Platen war auch ein bedeutender Dichter von Sonetten, selbst wenn er vorgibt, mit Shakespeare nicht konkurrieren zu können oder zu wollen. Thema des Gedichts ist Platens homosexuelles Empfinden, wird man unterstellen dürfen, aber gespiegelt in Shakespeares Sonetten, die selbst geschlechtliche Identität zum Thema haben. Bitte, Uli. Shakespeare in seinen Sonetten. Du ziehst bei jedem Los die beste Nummer, denn wer wie du vermag so tief zu dringen ins tiefste Herz, wenn du beginnst zu singen, verstummen wir als klägliche Verstummer. Nicht Mädchenlaunen störten deinen Schlummer, doch stets um Freundschaft sehen wir warm dich ringen. Dein Freund rettet dich aus Weiberschlingen, und seine Schönheit ist dein Ruhm und Kummer. Bis auf die Sorgen, die für ihn dich nagen, erhebst du alles zur Apotheose, bis auf den Schmerz, den er dich lässt ertragen. Wie sehr dich kränken mag der Seelenlose, du lässest nie von ihm und siehst mit Klagen den Wurm des Lasters in der schönsten Rose.